Die Fashion Week steht vor der Tür und es gibt nichts Schlimmeres, als sich voller Modevorfreude auf die Socken zu machen und die wichtigsten Dinge mal wieder zu Hause zu vergessen. Handy dabei? Klar! Aber kaum hat man das Haus verlassen, da steht der Akku schon wieder bei 5%. Also nicht vergessen, das Ladekabel einzupacken, sonst war's das wohl mit sehr viel WhatsApp und Co. Eintrittskarte nicht vergessen, denn sonst wartet dein Platz in der Frontroll die ganze Show auf dich. Und damit du alles Gesehene festhalten kannst, bring deine Kamera oder das iPad mit, denn die meisten Handykameras sind dem kleinen Scho-Licht leider nicht gewachsen. Es ist Winter in Berlin und das verheißt uns Sturm und Regen. Aber echte Fashion People ziehen trotzdem von Show zu Show und haben Schirm und Hut im Gepäck. Schon 5 Stunden auf den Hohen Hacken und noch immer jagt ein Termin den anderen. Wenn keiner hinschaut, tauschen wir die Heels gegen die heißgelegten Chucks und versorgen die wunden Zähne mit Blasenpflastern. Auch wenn man den Modemädchen nachsagt, dass sie nichts essen außer ein Tic-Tac, bringen sich Schlaue in der Stulle von zu Hause mit. Sonst knurrt der Magen den ganzen Tag und die letzte Rettung ist eine Brezel für 8 Euro. Den ganzen Tag auf den Beinen, das hält auch das perfekteste Styling nicht durch. Vor der Aftershow-Party heißt es also, nochmal den Ubermuff loswerden und ein bisschen Farbe ins Gesicht zaubern. Deo und Lippenstift sind ein Muss, nicht nur für Fashion People. Die Nacht war lang, die Party hat gefetzt, aber das sieht man uns auch an. Gegen den Kater hilft das gute alte Aspirin. Gegen die Ringe unter den Augen gibt es leider noch kein Zaubermittel, aber zumindest die Retro-Sonnenbrille versteckt die Hatte gegen Partyüberbleibsel. Viel haben wir gesehen, viel erlebt und auch neue Kontakte konnten wir knüpfen. Damit aber aus Simone kein Phantom wird, Visitenkarten nicht vergessen. Dann müsst ihr die nächsten Tage nicht mit der Recherche auf Google Xing und Co verbringen. Das war's von uns, bis zum nächsten Mal!